Hola amigos y amigas, mit diesem Lagerfeuer, ich bringe euch bei, wie sagt man Feuer auf Spanisch? Feuer auf Spanisch sagt man fuego, fuego, el fuego. Und wie sagt man Lagerfeuer auf Spanisch? Fogata, fogata, la fogata. Mit diesem schönen Lagerfeuer, esta fogata, und mit diesem Feuer, Fuego, ich verabschiede mich von euch. Ich hoffe, dass ihr habt etwas heute gelernt. Ich wünsche euch noch einen schönen Tag. Ciao.